Im Alltagssprachgebrauch verwendet man oft das Wort Unit-Test und automatisiertes Testen synonym. Das ist aber nur die halbe Wahrheit, weil es noch eine ganze Anzahl von anderen Testarten gibt neben dem Unit-Test, die alle verschieden umgesetzt werden und die auch verschiedenen Nutzen haben. Und was das genau ist, das kommt jetzt. Die wichtigsten Typen, die man unterscheiden sollte, sind zum einen die Unit-Tests. Die haben wir in einem vergangenen Video schon mal kennengelernt. Das Prinzip der Unit-Tests ist, sie sind strikt lokal. Sie fokussieren auf eine Klasse im Prinzip und vermeiden Kontext, also andere Klassen zu benutzen, soweit es geht. Aber vor allen Dingen vermeiden sie auch Infrastruktur zu benutzen, also kein Spring Framework, keine Datenbanken, kein Webserver, alles, was den Test langsam macht, weil das ist der Sinn des Unit-Tests, dass man ihn dauernd in der Entwicklung laufen lässt, um zu gucken, ob das, was man gerade tut, noch okay ist. Die zweite Sorte Test, die man dann aber natürlich auch braucht, das sind die Integration-Tests. Die testen, ob verschiedene Module oder Klassen miteinander in korrekter Weise interagieren. Hier komme ich eigentlich nicht mehr aus, ohne dass ich sowas wie ein Spring Framework mitlaufen lasse oder dass ich die Datenbank mit ins Spiel bringe. Oder wenn ich eine Web-Schnittstelle nach draußen teste, also ein REST API, dann muss ich ja in irgendeiner Form auch den Controller mittesten. Also ich brauche irgendwie einen Webserver. Und an der Stelle löse ich das Problem, dass ich eigentlich keine Infrastruktur haben möchte in meiner Testumgebung, dadurch, dass ich das Umsystem mocke. Was das genau ist, das erfahren wir gleich noch. Und dann gibt es schließlich die System-Tests. Hier habe ich im Gegensatz zu den beiden Testarten davor eine echte Produktionsumgebung. Das heißt also, ich habe die wirkliche Datenbank mit dabei, ich habe auch einen Webserver, wenn ich ein Client-Server-System baue. Nur ich habe halt nicht die Produktionsdaten, sondern ich habe speziell für Testzwecke designte Testdaten. Das sind die drei wichtigsten. Es gibt noch eine ganze Reihe von anderen Typen von Tests, die teilweise auch mit diesen ein bisschen überlappen. Die schauen wir uns zum Ende des Videos auch noch mal ein bisschen genauer an. Nehmen wir als Beispiel zur Illustration erstmal so ein Brot- und Butter-Client-Server-System her. Wir nehmen mal an, wir haben eine Anzahl von Klassen. Diese Klassen haben wir in Module gegliedert. Wir haben eine Datenbank, in der ich den Zustand meines Systems speichere. Ich habe REST-Schnittstellen und über die REST-Schnittstellen, da binde ich ein User-Interface an, zum Beispiel als Single-Page-Application. Also wenn ich eine kleine Applikation baue, dann ist das so der Bauplan für ungefähr 90% der Systeme, die so draußen rum existieren. Und damit es nicht ganz so im luftleeren Raum stattfindet, habe ich mir ein kleines Beispielsystem rausgesucht und ich habe da auf unser Projekt The Microservice Dungeon geschaut. Der Microservice Dungeon ist ein großes, komplexes, verteiltes Softwaresystem, das wir seit ein paar Jahren aufbauen und was wir benutzen, damit man mal auch in der Lehre auf einer spielerischen Weise versuchen kann, wirklich komplexe Systeme zu bauen mit Services. Also der folgt einer Microservice-Architektur, wie der Name schon sagt. Es gibt eine Anzahl von Core-Services, die einen Planeten-Dungeon, wo Roboterschwärme sich bewegen und dann Ressourcen meinen, miteinander kämpfen, simulieren. Und man kann Player implementieren. Die Player sind auch wieder unabhängige Services. Und auf diese Weise steuert der Player-Service seine Roboter durch diesen Planeten-Dungeon. Ich habe dafür selber auch einen Player geschrieben, den Player Monty. Wer die Big Bang Theory kennt, der kann mit der Abkürzung was anfangen. Für die anderen ist es eigentlich Schnurz. Der ist so ein einigermaßen irgendwie normal großer Service. 127 Klassen in Java geschrieben, 6700 Zeilen Code etwa. Und ich habe jetzt wirklich nicht nachgehalten, wie lange ich dran entwickelt habe. Das hat sich über bestimmt 1 bis 2 Jahre immer mal wieder ein bisschen, hat sich das hingezogen. Ich würde mal vermuten, dass wenn ich es jetzt am Stück Vollzeit gemacht hätte, ich vielleicht 1 oder 2 Personenmonate da reingesteckt hätte, vielleicht auch 3, ich kann es nicht mehr sagen. Vermutlich ein bisschen weniger.
weil ich habe leider viel zu wenig Zeit, solche echt sehr schönen Coding-Sachen mal wirklich zu machen. Und freue mich immer, wenn das möglich ist. Deswegen habe ich da mit großer Begeisterung dann gearbeitet und habe dann auch gedacht, dann machst du ihn auch so, wie du es dir eigentlich vorstellst, und habe auch darauf geachtet, regelmäßig Unit-Tests zu schreiben, so in einem Maße, in einer Überdeckung, wie ich es für mich zumindest ansatzweise sinnvoll finde. Und ich habe vor allen Dingen auch getrennt zwischen Unit-Tests und Integration-Tests, sodass wir hier mal ein paar Zahlen auch konkret haben. Beginnen wir beim Unit-Test. Was genau macht der Unit-Test? Schauen wir uns dafür unser vereinfachtes, symbolhaftes System nochmal an. Nehmen wir mal an, ich möchte die Klasse, die jetzt gehighlightet ist, testen. Dann muss ich sagen, mein ganzer Fokus liegt nur auf dieser Klasse und ich möchte diese Klasse ohne irgendeinen Ballast testen können. Ich möchte sie auch in einer Umgebung testen, wo ich diesen ganzen Infrastrukturkram, Datenbanken, Webserver, Netzwerkanbindungen, andere Systeme, wo ich das alles nicht habe. Und deswegen ist es quasi für die Betrachtung komplett irrelevant. Und ich kann den Unit-Test so ausführen wie eine ganz normale Java Pojo-Klasse. Das heißt also, ich kann auch hier nur Operationen testen, die ohne Rückgriff auf irgendeine externe Infrastruktur funktionieren. Warum mache ich das überhaupt? Warum ist das so wichtig? Naja, das hat zwei Riesenvorteile. Zum einen bin ich unabhängig davon, in welcher Umgebung ich diesen Unit-Test laufen lasse. Ich kann den überall laufen lassen. Also insbesondere eben auch in meiner Entwicklungsumgebung, da ist es wichtig, aber eben auch in einer CI/CD-Pipeline, so dass ich einen Hinweis kriege, ob das System, was ich da gerade baue, der Build, den ich gerade produziere, ob der denn vermutlich fehlerfrei ist. Schauen wir uns das konkret an für den Player Monty. Es gibt insgesamt 64 Unit-Tests in 18 Testklassen. Also man sieht, die Testabdeckung kann jetzt gar nicht perfekt sein. Ich habe sie tatsächlich jetzt auch nicht gemessen. Ich habe etwa 1300 Zeilen Code in den Unit-Tests stecken. Also die Zahl der Testzeilen entspricht etwa einem Fünftel der Produktivcode-Zeilen. Ich habe keine Daten, ob das jetzt ein guter oder ein schlechter Wert ist. Da habe ich vorher nicht rein recherchiert. Aus dem Bauch würde ich sagen, dass das kein ganz schlechter Wert ist. Man kann auf jeden Fall noch mehr machen. Also ich habe definitiv nicht komplett und flächendeckend getestet, sondern immer nur an so wichtigen Basisstellen oder für mich wichtigen Basisstellen. Der Vorteil, dass ich jetzt in den Unit-Tests keinerlei Abhängigkeiten zu irgendwelchen Frameworks oder sowas habe, ist, ich bin halt unglaublich schnell. Also ich habe es jetzt nicht mitgefilmt, aber ich kann diese 64 Tests, ich habe es vorhin mal gestoppt, in 0,4 Sekunden ausführen. Das heißt, das ist ein Werkzeug, was ich beim Entwickeln auch wirklich einsetzen kann. 0,4 Sekunden, da kann man mal eben rechte Maustaste und dann Run All Tests und dann sieht man, okay, das Feature, was ich da jetzt gerade entwickelt habe, das scheint okay zu sein. Wenn ich die Unit-Tests als Regression-Tests benutze, also als Tests, die schauen, ob noch alles passt, dann habe ich ohne Zeit zu verlieren gesehen, ja, das scheint noch okay zu sein. Gehen wir mal weiter zu den Integration-Tests. Hier, habe ich ja eben gesagt, interessiert mich das Zusammenspiel verschiedener Klassen, verschiedener Module, also kleinere Abläufe. Also wenn das, was ich jetzt hier gehighlightet habe, der Ablauf ist, der mich interessiert, es kommt zum Beispiel von oben eine Anfrage über den REST-Call rein und geht dann durch einige Klassen durch und wird dann auch irgendwo mal in der Datenbank landen, weil irgendwas gespeichert oder abgefragt wird. Dann müsste ich hier hingehen und sowohl den Webserver wie auch die Datenbank mocken. Das heißt, ich stelle sicher, dass dieser Test auch lauffähig ist in einer Umgebung, in der diese Infrastruktur wie eben ein Webserver und eine Datenbank und was ich sonst noch habe, eben nicht da ist. Also üblicherweise in einer irgendwie beliebigen Developer-Umgebung. Ich meine, ich könnte immer hingehen und mir meine Entwicklungsplätze so aufbauen, dass da ein Datenbankserver dauerhaft läuft und der Webserver auch dauerhaft läuft. Aber damit verliere ich halt auch die Möglichkeit, mal Entwicklungsaufgaben schnell im Team weiterzuschieben und zu verteilen, weil ich ja immer eine sehr, sehr angepasste Entwicklungsumgebung brauche. Also besser ist es, wenn ich tatsächlich hier mit Mocks arbeite und dann habe ich ja eben auch noch die CI/CD-Pipeline,
die ja in einem ganz anderen Kontext stattfindet. Also üblicherweise, weiß ich nicht, da wo der Runner läuft auf einem Virtual Machine in Linux. Das heißt, da kann ich mal erst recht nicht davon ausgehen, dass da meine ganze Infrastruktur läuft. Ich habe jetzt mehrfach den Begriff Mock benutzt, vielleicht sollte ich den noch ein bisschen genauer erklären. Also Mock heißt wörtlich übersetzt sowas wie Fälschung oder Attrappe. Zwei Beispiele. Ich habe also einen kleinen Server-Backend, das stellt ein REST-API zur Verfügung und es wäre natürlich sehr attraktiv, wenn ich sagen könnte, ich gebe einen REST-Call rein und teste dann mal, was passiert an bestimmten Kriterien. Dann möchte ich diesen Webserver nicht haben und da habe ich zum Beispiel sowas wie Spring Mock MVC. Das ist die Nachbildung eines Webservers, aber ohne wirklich Web-Traffic zu erzeugen. Also der stellt die gleichen Objekte bereit, implementiert die gleiche Schnittstelle, macht aber nicht wirklich eine HTTP-Verbindung auf. Und das Gleiche brauche ich eigentlich bei der Datenbankinfrastruktur. Wenn ich jetzt wirklich in Produktivumgebung bin und ich habe sowas wie ein Oracle-System mit all seinen Komplexitäten, dann ist es für Tests einfach viel zu viel. Also eine Lösung, die wir ja auch hier im Praktikum immer wählen, ist diese In-Memory-Datenbank H2. Streng genommen ist das kein Mock, sondern eine vollumfängliche SQL-Datenbank, ist aber für Produktivzwecke komplett ungeeignet aus ganz vielen verschiedenen Gründen, also fehlende Features, fehlende Sicherheit und dergleichen mehr. Es gibt auch die Möglichkeit, da zum Beispiel diesen Persistenz-Zugriffslayer zu mocken, also da zu sagen, ich trenne das nochmal in einer extra Schicht ab und dann baue ich da sozusagen für Testzwecke eine versimpelte Implementierung, die so tut, als wäre eine Datenbank dahinter und dann, was weiß ich, immer die gleichen konstanten Werte zurückliefert oder sowas in der Art. Schauen wir uns den Integration-Test mal für meinen Player Monty an. Ich habe insgesamt 36 Integration-Tests in 9 Testklassen, also etwa die Hälfte wie bei Unit-Tests, aber die sind wesentlich länger. Ich habe fast 1600 Zeilen Code, also entsprechend ungefähr einem Viertel des Produktivcodes. Auch hier keine Zahlen, was guter Standard ist. Auch hier hätte ich so das Gefühl, es ist so okay. Also ich habe so die wichtigen Sachen abgetestet, aber bin weit weg von einer wirklich umfassenden Coverage meines Players. Ne? Da ginge noch wesentlich mehr. Aber der springende Punkt ist, es ist viel langsamer. Ich habe für diese halb so vielen Tests 11,6 Sekunden Ausführungszeit. Und das liegt eben vor allen Dingen daran, dass die Tests halt immer das Spring Framework mit hochfahren. Das Spring Framework kostet halt schon massiv Zeit und das kann dann durchaus noch in ganz andere Dimensionen gehen, wenn ich jetzt hier nicht nur meine 36 Tests hätte, sondern wenn ich ein wirklich produktives System pflege und versuche, eine Coverage von 80, 90, 100% zu kriegen, dann müsste ich wesentlich mehr Integration-Tests haben und dann wird das schon substanziell lang. Aber selbst diese 11,6 Sekunden sind eigentlich schon zu viel, um sie nach jedem kleineren Entwicklungsschritt immer laufen zu lassen. Das nervt dann irgendwann. Und deswegen kann ich Ihnen nur raten, wenn Sie ein größeres Softwareprojekt angehen, trennen Sie zwischen den Integration-Tests und den Unit-Tests. Nochmal, der wichtige Punkt ist, bei den Unit-Tests gibt es überhaupt keine Abhängigkeiten, da ist gar nichts, da wird nichts gemockt. Die laufen wirklich auf reiner Pojo-Ebene. Die Integration-Tests, da darf das Framework mit hochfahren, so wie Spring, so ein Dependency Injection Container. Da habe ich eventuell irgendwelche Mocks am Start. Und das kann ich auch noch dann, wenn ich es so mache, in einer beliebigen Umgebung ausführen, aber es ist eben ein bisschen langsamer. Dann schauen wir uns mal den System-Test an. Und der System-Test, der hat jetzt wirklich einen fundamental anderen Ansatz. Hier fange ich nämlich nicht mehr mit irgendwelchen Mocks an. Hier nehme ich the real thing, hier nehme ich die echte Infrastruktur. Das heißt, ich baue mein System und dann deploye ich das in so eine Test-Stage. In der Test-Stage sind wirklich eine echte Datenbank, echter Webserver und alles, aber eben Testdaten in der Datenbank. Und ich führe mal wirklich einen Workflow aus, der durch das ganze System durchgeht und auch die echte Infrastruktur benutzt. Systemtests haben wir im Microservice Dungeon nicht. Ich habe es in meinem Player auch nicht. Ist aber absolut üblich, das in großen Produktivsystemen zu machen, also zum Beispiel so in E-Commerce-Plattformen. Ist nochmal eine Ecke langsamer als die Integration-Tests. Wenn ich das in der CI/CD-Pipeline mache, dann muss ich damit rechnen, dass dann ein Build eben auch entsprechend länger dauert.
Und das wäre dann so eine Idee, dass man in der CI/CD-Pipeline vielleicht zwischen den verschiedenen Builds unterscheidet. Wenn ich also einfach nur ein Entwicklungsbild mache, dann lasse ich den System-Test nicht mitlaufen, weil dafür müsste ich das System ja dann in die Test-Stage deployen und dann da den System-Test laufen lassen. Wenn ich aber weiß, ich glaube, ich bin soweit durch und ich mache jetzt nochmal den letzten quasi Produktivbild, dann lasse ich den System-Test mitlaufen und schaue, ob es auch wirklich okay ist. Schauen wir uns jetzt nochmal eine Anzahl von anderen Variationen, anderen Typen von Tests an. Da gibt es zum einen erstmal den Ende-zu-Ende-Test, End-to-End auf Englisch. Und der ist eigentlich dem System-Test sehr, sehr ähnlich, nur dass ich hier wirklich insofern Ende zu Ende vorgehe, als dass ich mir den Kunden oder Nutzer in den Fokus nehme und dann zum ersten Mal auch wirklich User Interface mit teste. Alle anderen Tests sind eher Backend fokussiert. Hier würde ich tatsächlich auch versuchen, das Frontend mit reinzunehmen und wirklich von Beginn bis Ende des Systems einmal komplett durchzugehen. Ansonsten aber eine große Nähe zum System-Test. Dann haben wir den Acceptance-Test. Der Acceptance-Test kann im Prinzip ein Integration-Test sein oder ein System-Test oder vielleicht sogar auch ein Unit-Test oder ein End-to-End-Test. Der springende Punkt hier ist die andere Sichtweise. Der Acceptance-Test wird von einer anderen Personengruppe formuliert, nämlich vom Kunden. Also nehmen wir mal an, Sie entwickeln die Software gegen Geld für einen Kunden, der die von Ihnen haben will. Und der Kunde hat sich vorab so eine Anzahl von Tests überlegt, die seine Anforderungen zusammenfassen und möchte sicherstellen, dass diese Anforderungen eben auch erfüllt sind. Und der betrachtet dann die Software, die da gerade bei Ihnen entsteht, als eine Blackbox. Der will also gar nicht so genau wissen und weiß es ja am Anfang auch noch nicht, was da innen drin passiert, sondern der schaut von außen und nimmt Schnittstellen, die zwischen Ihnen und dem Kunden vereinbart worden sind und testet, ob da das richtige Ergebnis zurückkommt. Dann gibt es noch den Smoke-Test. Der Smoke-Test ist auch so eine Abwandlung von dem End-to-End-Test. Im Prinzip lasse ich den Smoke-Test einmal laufen, wenn ich gucken will, ob denn der Build geklappt hat. Der nimmt sich auch das fertige System, was in so eine Test-Stage deployed ist, und lässt einmal so einen beispielhaften, punktuellen Schnitt durch die ganze Software, durch das ganze System laufen und schaut mal, ob irgendwo Rauch aufsteigt. Da kommt im Übrigen der Name auch her. Also als würde man so die Hardware einmal anschließen, quasi die neue Platine, die man da gelötet hat, und guckt, ob es irgendwo anfängt warm zu werden und zu schmoren und Rauch aufzusteigen. Dann gibt es den UI-Test. Alles, was ich bis jetzt vorgestellt habe, ist im Prinzip aufs Backend fokussiert. Aber man kann natürlich auch im Frontend testen. Da gibt es auch Test Automation Framework. Kenne ich mich persönlich nicht so besonders mit aus und ist auch nicht Gegenstand in dem, was wir in Softwaretechnik machen, ist aber ein absolut valider und sinnvoller Ansatz, eben auch das Frontend automatisiert zu testen. Dann gibt es den Performance- und Load-Test. Der Performance-Test ist ein Test, der guckt, ob das System denn die Anforderungen an Performance, an Reaktionszeiten, Durchsatz und so weiter erfüllt. Load ist im Prinzip eine quasi Variante des Performance-Tests, die nochmal gezielt versucht, große Lasten zu erzeugen. Also ich würde hier zum Beispiel sagen, ich lege eine E-Commerce-Plattform danach aus, eine bestimmte Menge an Anfragen abzuarbeiten, zum Beispiel an so kritischen Tagen wie Black Friday oder in der Vorweihnachtszeit. Und dann nochmal eine Variante davon ist der Stresstest. Der Stresstest führt den Load-Test nochmal eine Stufe weiter und versucht das System gezielt in Überlastsituationen zu bringen, um zu schauen, ob es denn in einer guten Art und Weise reagiert. Das Stichwort hier ist Graceful Degradation. Also wenn ich jetzt einfach zu viele Anfragen habe, dann sollte da nicht einfach irgendwie es Buff machen und gar nichts mehr zu sehen sein, sondern sollte das System sagen, tut mir leid, ich habe gerade ein bisschen zu viel zu tun, komm doch vielleicht in 30 Minuten wieder. Und dann gibt es noch den Security-Test, wo ich dann wirklich gezielt versuche, mich in die Rolle eines böswilligen Hackers zu versetzen,
der vorhat, dem System zu schaden und dann versucht, Daten zu stehlen oder das System zu zerstören oder zu lähmen oder an seiner Funktion zu hindern. Dann machen wir doch noch mal ein kleines Quiz zum Abschluss. Was für einen Typ haben denn die Tests, die wir im Softwaretechnik-Praktikum Ihnen vorgeben? Also die Sie in den Meilensteinen immer haben und die alle grün sein müssen, damit Sie den Meilenstein bestehen. Wenn Sie die Antwort mal selber überlegen wollen, dann pausieren Sie doch vielleicht einfach das Video und gleich kommt die Auflösung. Die Tests, die wir Ihnen im Softwaretechnik-Praktikum geben, das sind Acceptance-Tests. Wir formulieren die ganz bewusst so, dass wir Ihre Lösung als Blackbox ansehen. Wir wollen ja nicht, dass Sie eine vorher auswendig gelernte und einzig richtige Musterlösung runterprogrammieren. Die gibt es ja sowieso nicht, das sollte inzwischen klar geworden sein. Sondern wir geben Ihnen gewisse Randbedingungen vor und innerhalb dieser Randbedingungen sollen Sie dann eine sinnvolle, gute, nachhaltige, schöne Lösung implementieren. Und wir testen oder versuchen es mit diesen Tests zumindest zu gucken, ob die von uns vorgegebenen Randbedingungen, ob die alle erfüllt sind. Also im Prinzip formuliert die Aufgabenstellung einen Kontrakt, einen Vertrag und der Acceptance-Test schaut, ob denn der Vertrag eingehalten wurde. Damit haben wir einen ganzen Blumenstrauß verschiedener Testarten kennengelernt. Die wichtigsten, die Sie für Ihren Alltag im Kopf behalten sollten, sind Unit-Test und Integration-Test. Nochmal ganz kurz, der Unit-Test braucht überhaupt keine Randbedingungen, kann auf der nackten Java-Klasse ohne irgendwelche Hilfsmittel laufen, ist dafür rasend schnell. Und der Integration-Test testet das Zusammenspiel verschiedener Klassen und Modulen, hat in der Regel Frameworks, die mitlaufen und benutzt Mocks, um komplexe Infrastruktur sowie Datenbanken oder Webserver nicht dabei haben zu müssen. Und mit diesen beiden Testarten haben Sie eigentlich 90% der Qualitätssicherung in Ihrem Softwareprojekt abgedeckt.